War schon wieder jemand auf dem Dachboden. Ich habe doch die Puppe da vorgestellt, wieder, den Hocker. Und nicht schräg zur Seite geschoben. Nee, vielleicht war es der Makler, das er irgendwie. Hier, Gardine auch an die Seite geschoben. Wer schnüffelt denn hier rum? Und wieso ist hier die Gardine an die Seite? Die war noch nie an die Seite geschoben. Nee. Da saß jemand auf dem Bett. Ja, habe ich auch gesehen. Siehst du? Ja.